2019 macht eine Schlagzeile weltweit die Runde. Trump wolle Grönland kaufen. Was sich auf den ersten Blick ziemlich absurd anhört, ist auf den zweiten Blick allerdings gar nicht so abwegig. Bereits 1867 kaufen die USA ein riesiges Territorium im hohen Norden, Alaska, und auch für Grönland ist es nicht das erste Mal, dass die USA Dänemark ein Kaufangebot unterbreiten. Wir schauen uns heute also die Gründe an, warum die Vereinigten Staaten Grönland sehr gerne kaufen würden und bewerten, wie wahrscheinlich ein tatsächlicher Kauf in naher Zukunft ist. Ein erstmaliger Vorschlag zum Erwerb von Grönland tauchte im Jahr 1867 im Zuge des Erwerbs von Alaska auf. Der damalige amerikanische Außenminister Seward, der auch den Alaska-Deal mit Russland einfädelte, sah es als sinnvollen nächsten Schritt an, ebenfalls Grönland und Island zu annektieren, um das Territorium der Vereinigten Staaten noch weiter zu vergrößern. Es wurde damals auf seinen Druck hin ein erstes Gutachten erstellt, das einen Kauf evaluieren sollte, damals wohl aber noch kein offizielles Angebot gemacht. Dieses erste Angebot nahm erst im Jahr 1910 Hand und Fuß an. Der Botschafter der Vereinigten Staaten in Dänemark machte damals einen Vorschlag zum Austausch von Territorium. Die Vereinigten Staaten sollten Grönland und die ebenfalls im dänischen Besitz befindlichen Inseln von Dänisch-Westindien erhalten. Im Gegenzug würden die USA Mindanao, die zweitgrößte Insel der Philippinen, an Dänemark abtreten. Und diese sollten das Territorium dann mit Deutschland eintauschen, um Nordschleswig zu erhalten. Heutzutage würde man es wahrscheinlich als Ringtausch bezeichnen. Der Vorschlag verlief sich allerdings im Sand und Dänemark erhielt Nordschleswig sowieso nach dem Ersten Weltkrieg von Deutschland. Doch 1946 traten die US-Amerikaner mit einem erneuten Angebot an Dänemark heran. Zu dieser Zeit befanden sich bereits US-Soldaten auf Grönland, die dort seit einer Vereinbarung im Jahr 1941 stationiert wurden und die Insel im Notfall gegen einen Einfall von Deutschland hätten verteidigen sollen. Und auch wenn der Zweite Weltkrieg schon vorbei war, bahnte sich für die Vereinigten Staaten mit dem Kalten Krieg schon der nächste Konflikt an, weshalb die Führung in Washington die Soldaten nicht abziehen wollte und am liebsten sogar die ganze Insel kaufen wollte. So baten sie Dänemark Goldbarren im Wert von 100 Millionen $, was heute ca. 1 Milliarde $ entsprechen würde, an. Die Pläne blieben der Öffentlichkeit dabei bis 1991 unbekannt, da erst in diesem Jahr eine dänische Zeitung die Pläne veröffentlichte. Die USA bezeichneten die Insel damals intern als für Dänemark völlig wertlose Insel, die allerdings für die Vereinigten Staaten von entscheidender Bedeutung sei. Dabei ging es besonders um den militärischen Nutzen, da die Insel circa auf halber Strecke zwischen Washington und Moskau lag und sie deshalb einen idealen Militärstützpunkt im Kalten Krieg bieten würde. Doch Dänemark blieb stur und ließ sich von keinem Verkauf überzeugen. Dennoch trat Dänemark später in die NATO ein und die USA durften weiterhin Militärbasen in Grönland errichten. Und so kommen wir nun in das Jahr 2019, als die USA einen erneuten Vorstoß zum Kauf Grönlands machten. Der Kauf wurde innerhalb der Trump-Regierung bereits länger diskutiert, woraufhin dem dänischen Botschafter ein Kaufangebot vorgelegt wurde. Die Gründe für das Kaufangebot waren dabei vielfältig. So nimmt einerseits die geopolitische Bedeutung der Insel immer weiter zu. Durch das Schmelzen der Polkappen könnten dort in Zukunft neue Schifffahrtsrouten im Nordatlantik entstehen, weshalb auch China in der Region bereits sehr aktiv ist. Sie legten nämlich auch einen Vorschlag für eine polare Seidenstraße vor mit groß angelegten Investitionen in Grönland. Dann ist die wirtschaftliche Bedeutung Grönlands natürlich enorm. Auch wenn aktuell die größten Wirtschaftsfaktoren der Fischfang und der Tourismus sind, wird sich das in Zukunft auf jeden Fall drastisch ändern. Die Insel bietet nämlich schier unendliche Ressourcen wie Kupfer, Zink, Kohle und seltene Mineralien. Dabei wurde in bisherigen Erkundungen nur ein Bruchteil des Rohstoffreichtums entdeckt. Das wahre Ausmaß ist unbekannt, es wird aber mit einer gewaltigen Menge unter der Eisdecke Grönlands gerechnet. Und auch politisch und militärisch wäre der Erwerb eines solch gewaltigen Territoriums für die USA natürlich ein unglaublicher Erfolg, der die Macht der Vereinigten Staaten weiter vergrößern würde. Doch Dänemark lehnte auch 2019 wieder ab. Der Vorschlag wurde in der Politik und Öffentlichkeit sogar als absurd und lächerlich abgetan, woraufhin Trump seinen Besuch in Dänemark absagte. Und auch die chinesischen Investitionspläne wurden zunächst gestoppt. Und so ist Grönland letztendlich ein großer Segen für die EU, denn auch wenn es als autonomer Teil Dänemarks nicht offiziell in der EU ist, besitzt Dänemark dennoch die Hoheit über Außen- und Verteidigungspolitik, wodurch die EU einen wichtigen Stützpunkt beim Rennen um die Arktis besitzt. Es ist allerdings ungewiss, wie lange Grönland sich noch aus dem Griff der USA, China und Russland entziehen kann. Die Lage und die Bedeutung der Insel ist einfach zu groß und wächst durch den Klimawandel ja immer weiter. So sagte der damalige grönländische Industrie- und Rohstoffminister: Je schneller die Gletscher schmelzen, desto mehr Aufmerksamkeit bekommt unser Land. Der Klimawandel ist geradezu eine Gratiswerbung für uns. Grönland wird also auch weiterhin von den Großmächten umworben werden und auch wenn ein Verkauf in naher Zukunft noch unwahrscheinlich erscheint, wird sich Grönland sehr wahrscheinlich für Investitionsprojekte öffnen, wodurch es wirtschaftlich unabhängiger werden könnte und eventuell eine Unabhängigkeit von Dänemark anstreben könnte. Aber auch dann werden die Kaufinteressen bestimmt wieder Schlange stehen.
Was ist eure Meinung zu dem Thema? Schreibt es gerne in die Kommentare. Und wenn ihr euch jetzt noch für den Kauf Alaskas interessiert, könnt ihr euch gerne noch dieses Video anschauen, in dem ich das Thema schon mal ausführlich behandelt habe. Viel Spaß beim Anschauen und ich sag ciao.